Aufklärung durch Musik Von Conny Fröbes und Peter Alexander erfahren wir in Verliebt, verlobt, verheiratet So heißt das Spiel zu zweit Verliebt, verlobt, verheiratet Na sag ich dir nicht nein Wie es mit der Liebe bis zur Hochzeit weitergeht Dass es in der Liebe auch schwierig sein kann Belegen die folgenden Schlager Die Liebe ist ein seltsames Spiel Sie kennt und geht von einem zum anderen Sie nennt uns alles, doch sie gibt auch viel zu viel Die Liebe ist ein seltsames Spiel Von Conny Francis oder Liebeskümmer lohnt sich nicht, mein Darling Schade um die Tränen in der Nacht Liebeskümmer lohnt sich nicht, mein Darling Wollt schon morgen dein Herz darüber lacht Von Tumalmquist Und Peter Alexander erzählt täglich seine Sorgen Wie er seine Liebe halten kann Von Danny Christian kriegen wir in Rosamunde verraten Wie wir unser Objekt der Begierde mit unserem Charme erobern können Aber heute bestimmt gehe ich zu ihr Gründe hab ich ja genug dafür Ich trete einfach vor sie hin Und sag ihr wie verliebt ich bin Sagt sie dann noch nein ist mir egal Denn ich warte nicht auf der andere Mal Ich nehm sie einfach in den Arm Und sage ihr mit meinen Scham Und Peter Maffei singt vom allerersten Mal in Und es war Sommer Das erste Mal im Leben Und dann soll ich die Sonne aufgehen Und es war Sommer Und Jürgen Markus begeistert uns Wie eine neue Liebe uns ein neues Leben schenken kann Eine neue Liebe ist wie ein neues Leben Und Mary Ross unterstreicht Nur die Liebe lässt uns leben Zur Aufklärung kann Chris Roberts mit einigen Liedern beitragen Liebe ist gar nicht zu schwer Rück noch ein Stück zu mir her Liebe die macht dir dein Leben schön Komm her und dann wirst du es sehen Küssen ist gar nicht zu schwer Adam schrack Eva komm her Wer einmal anfängt verlernt's nicht mehr Ja Liebe ist gar nicht zu schwer Man soll die Feste feiern wie sie fallen Man soll die Mädchen küssen wenn man sich verliebt Man soll die Hosen pflücken wenn sie brühen Man soll sich nehmen was es gibt Und sein ewig junger Schlager Du kannst nicht immer siezen sein In einem für mich etwas lustigen Refrain Wo er bei einem Liebesakt im Wald von einem Hasen gestört Wirk lautet Mein Name ist Hase Ich weiß von nichts Ist hier was geschehen Ich hab nix gesehen Nur Gras und Leer Und im Winter viel Schnee Mein Name ist Hase Ich weiß nicht Bescheid Zu der Zeit war öffentlich verliebt Soll noch etwas verbönt